wie der Name schon sagt, vertritt die Heritage Classic den klassischen Stil der Starrahmenoptik in der Harley-Davidson-Baureihe. Im Unterschied zur Road King sind hier beide Auspufftüten auf der rechten Seite verlegt. Die Packtaschen sind abschließbar, auf eine zweite vordere Bremsscheibe wird verzichtet. Das Federbein für die Heckschwinge liegt unter dem Tank. Die Bodenfreiheit bzw. Schräglagenfreiheit gegenüber den Vorgängermodellen wurde signifikant verbessert. Die klappbaren Trittbretter definieren deutlich, wann das Kurventempi ausgereizt ist und schreien zur Mäßigung. Das Display auf dem Tankrücken ist mit besserer Schriftgröße angenehmer ablesbar. Der in meinem Fall eingebaute 114er Motor puncht mit 155 Newtonmeter Drehmoment noch ein Quäntchen mehr als die 8-Ventiler 107er Version. Damit lässt sich bedarfsweise auch ein recht flottes Reisetempo auf der Landstraße abrufen. Einmal Fahrt aufgenommen, nimmt auch das fahrwertige Gewicht von 330 Kilo an Aufmerksamkeit ab. Die mechanische Kupplungsbetätigung ist eher leichter zu bedienen als die hydraulische Version der Konzernmodelle. Der gut 18 Liter umfassende Tank reicht bei zurückhaltend flüssiger Fahrweise für über 350 Kilometer.